Und jetzt möchte ich Danke sagen. Danke für die freundliche Aufnahme und die wundergroße Unterstützung, die wir gekriegt haben. Und zwar möchte ich Danke sagen an die Bergbahnen Komperdell, an die Gemeinde Serfaus und an den Tourismusverband Serfaus Fies Ladis. Stellvertretend für alle möchte ich gerne jetzt dem Stefan Mangott, den wir ja schon kennengelernt haben, der seinen Bruder da jetzt da erlebt hat, gell? Der Stefan ist von den Bergbahnen, der Chef. Dir möchte ich das Geschenk überreichen. Das ein bisschen kippen, dass es spiegelt. Und das heißt: Hoch hinaus in Serfaus. Das wollen wir jetzt schnell umsetzen in Musik. Die Noten dazu bitte für dich. Kleinigkeit darf ich echt noch sagen. Und zwar, ich hab gesehen, das ist ein Marsch. Und da muss ich sagen, das gefällt uns eigentlich überhaupt nicht, dass bei uns da jemand anderer uns den Marsch blast. Aber in dem Fall, muss ich sagen, freuen wir uns schon richtig drauf. Gell? Und danke darf ich natürlich auch noch sagen dir, lieber Franz, deiner gewaltigen Mannschaft im Hintergrund und allen Musikantinnen und Musikanten. Es war wirklich eine Freude mit euch. Und das nächste Dankeschön, das darf ich dem Leitewirt, dem Peter und seiner Mannschaft aussprechen. Dein Bruder. Also vielen Dank, das ist der Bruder, das ist der, der was noch nicht im Bild war, aber der arbeitet immer gerne im Hintergrund, da ist dafür umso besser. Der soll rauskommen, jetzt auf der Stelle. Ja, da mit ihm, ja. Der soll kommen. Jetzt haben wir. Raus mit ihm. Ist schon unterwegs, glaub ich. Da ist er schon, Peter. Also, ich muss sagen, ich bin tief beeindruckt. Hallo Franz. Servus. Dankeschön fürs Kompliment. Ich bin tief beeindruckt und wirklich begeistert. Begeistert von den Bildern, von dieser Überraschung, von der Musik und von dieser Stimmung, die ich heute da mit euch erleben durfte. Und liebe Zuseherinnen, liebe Zuseher, ich möchte gerne diese Begeisterung mit euch teilen. Und das geht ganz, ganz einfach. Und zwar kommt's einfach einmal nach Serfaus Fies Ladis. Und ich garantiere euch, dieser Funke der Begeisterung, der wird hundertprozentig auf euch überspringen. Also vielen, vielen Dank. Bin ich sicher. Fein, danke. Gut, jetzt kommt das Lieblingsstück. Eins, zwei. hinaus ins Serfaus.